geil ist das denn, ey? Abfahrt. Ich stelle die Kamera mal oben rauf, hier mal sehen, was das bringt. Oh, scheint auch noch ein guter zu sein. Hallo? Wie geil ist das denn, ey? Guten 2 Minuten im Wasser. Ja Leute, was soll ich sagen? So schnell kann es manchmal gehen. Am See vorbeigefahren, geguckt, ob die Fische da sind. Fische sind da. Die Route keine 2 Minuten im Wasser drin. Schöner Schuppi. Geil. Nach 2 Minuten. Herrlich.